Wer braucht eine Origami-iPad-Hülle? Die beste iPad-Hülle gibt es nicht. Und das hier ist es auch nicht. Mein erster Berührungspunkt mit der Firma Moft ist das da gewesen. Long story short, ich bin im Flüger gehockt, irgendein Dude hat ein iPad dort auf den Tisch gestellt, super clever, es sind Sitze gesehen, ohne Halterung für irgendetwas. Und dem sein iPad ist echt der gestanden. Mit dem Teil. Das hat er hinten am iPad gehabt, so. Und das iPad hat hinten noch einfach, er hat sich so hergestellt. Das war nicht hure stabil gewesen, aber es hat gehabt. Ich habe nichts mit dieser Firma zu tun. Die Firma hat mir nichts geschickt, ich habe alles selber gekauft. Also, Du tust einen Kleber hinten an dein iPad. Wir wissen nicht, ob wir den jemals wieder abbekommen. Egal. Das ist magnetisch, das pappt so dran. Ja, es nervt, dass es nicht immer gerade ist, weil OCD, es muss gerade sein. Und jetzt hat es. Und dann kannst du im Flüger einfach auf dem Tischchen kannst du es herschmeißen. Du kannst nur so oder so. Jetzt habe ich Werbung bekommen. Ja, ich bin ein Werbeopfer von Insta, aber manchmal sind ja mal coole Sachen dabei. Das ist das neue Moft iPad Case in Trend Orange. Jedenfalls habe ich mir es gespart, den Kleber ab meinem iPad 13 Zoll 2024. Ich habe tatsächlich mal bei etwas nicht das Neueste. Und jetzt habe ich eben so gedacht, so, nein, das muss ich jetzt nicht abfummeln, weil das andere ist echt wirklich auch gäbig. Ich lege das rein. Es geht auf das Magnet vom iPad. Also es ist nicht. Ah, das habe ich noch gar nie. Ah, das geht auch. Das habe ich gar noch nicht geschnallt. Das ist wirklich wieder mal ein Produkt, das du im Fall musst die Bedienungsanleitung lesen musst, weil es ist wirklich ein Origami-Faltteil. Du hast die Möglichkeit, das so zusammenzufalten. Dann hast du einfach eine Hülle. Du kannst es selbstverständlich zutun, es ist magnetisch. Jetzt kannst du das irgendwie hier unten lösen. Das ist mal Variante 1. Klappst es hinten um, tust das hier fixieren. Ich sollte es vielleicht zeigen. Ups! Eben. So. Ich hoffe, in dem moment ist klar, dass Moft mir die nicht hat zur Verfügung gestellt für Werbung. Zack. Und jetzt habt's. Also, fairerweise muss man sagen, es hat hier so Markierungen, die musst du irgendwie zusammenbringen. Also das wäre jetzt eine andere Einstellung. Der ist ein bisschen weniger steil. Für das kann man hier die zwei Striche zusammenbringen. So, und jetzt fragst du dich zuerst mal, hä, das macht ja überhaupt keinen Sinn. Doch. Und jetzt hast du natürlich deinen Stift und du hast dein Handy. Und jetzt tust du dein Handy hier oben einfach als zweites Display. Also, so liegt es auf dem Tisch. He? Und jetzt hast du dein Handy und jetzt hast du dein Handy hier oben drauf. Jetzt hast du natürlich Dual-Display. Und wenn wir fair sind, also auch wenn ich mich jetzt wirklich super unfähig anstelle, ist das gäbig. Von mir bekommt die Hülle ein 4 von 5, weil die Hälfte der Faltmechanismen sind einfach ein bisschen gesucht, weil man die auch noch kann. Du brauchst am Schluss auch einfach zwei Varianten. Aber ich finde, die Firma Moft hat eigentlich schon mit diesem Produkt mein Herz gewonnen. Das ist, wenn irgendjemand bei Moft Schweizerdeutsch kann, das ist gern geschehen für Werbung, not sponsored. Ich kann leider meine Miete von dem nicht zahlen, aber gut gemeinter Rat von mir, schau es mal an. Moft, bis zum nächsten.